Oh, hallo, an herzliche Willkommen bei Luxplay. Ich weisen euch Auto, was ich für einen Tricker drauf habe. Und für was, wenn eine keine Idee mehr für Fortsetzung hat, und so ein Reboot die ganze Sache auch an drei bringen kann. Was dann dummer da? Hi, Madde. Erstens, als der Titan ein Staubsauger. Und zweitens, fängt nicht um den Gehster. Okay, also, ich fänken. Heimer da, lieber Terroristen. Du hast dummer nicht so damit keine Chance gegen die Fortnite Kiddies. Man, das hätte mal noch gesehen. Für das war ich 2011 vom Krankenhäuser am Dingst. Seitdem war ich eigentlich am Ruhestand. Call of Duty war kein Thema mehr für mich. Hallo, gehe ich aber vom Preis zurückgerufen. An der ersten Mission habe ich auch direkt noch Redundanz gebraucht. Durch einen Tipp von der CIA haben wir herausgefunden, dass eine Lieferung von russischem Giftgas noch Redundanz gebraucht wird. Genau die sollten wir aufhängen und sicherstellen. Knapp hat man die Basis aber recht, da wurde ich direkt schon geschockt. Der CIA-Agent, den das begleiten sollte, wurde Bombardement mit weißen Pfosten gefördert. Dann war es bisher noch weiter schief gegangen. Laut diesen Informationen soll kein russisches Militär auf der Basis sein. Wie sich aber herausgestellt wird, haben wir es besser als nicht herausgeschaut. Schlimmer noch, wir sind riecht um einen Fall von der Terrorgruppe Al-Qatala getoppt. Kurz darauf wird genau das Terrorgruppe in Oslo auf London vollzogen, Piccadilly Circus für genau zu sein. Lokalbehörden hatten zwar schon seit längerem Informationen zu einer Terrorzelle in London, dürften aber nicht drauf handeln. An der Angst, dass Massenpanik wegen seinem Krieg ausbrechen. Nach dem Kommando von Captain Price gab es also einen Zugriff auf besuchten Zell. Anders wie früher haben wir keinen Sprengsatz gezündet und Hausgiel angestürmt. Nee, am Platz sind wir los und taktisch gegangen. Und für Raum gesäubert und sichergestellt. Auf einem sichergestellten Computer haben wir auch noch Informationen dazu gefunden, dass Terrorzelle Befehler direkt erst Usbekistan bezündet, wo zu der gleichen Zeit ein Krieg zwischen Al-Qatala, Russland und einer lokalen Rebellenmiliz stattgefunden hat. Wobei es mich schon gewundert hat, dass verschiedene Missetaten vom US-Militär scheinbar auf Russland geschoben sollte gehen. Und dass mehr Leute schon bereit sind, den Krieg mit ihnen zu riskieren. Dude, it's fucking crazy. Yeah, but we're a little crazy, aren't we? Auf jeden Fall war der zuständige russische Kommandant Bachkov oder so etwas ein Monster. 24 Jahre war er ein Strippenzieher und hat einen Giftgasangriff auf Usbekistan und hat seitdem das Land unter Kontrolle und erdrückt Bewohner mit Folter und Hinrichtungen. An Usbekistan selber haben wir zusammen mit der Rebellenmiliz in Unterführung von der Generalin Farah Karim gekämpft. Aber wollten zusammen mit Rebellen den Anführer von Al-Qatala, genannt Wolf, festhüllen und so ein Giftgas kommen. Nicht dazu schlimmeren Terrorbeschläge weltweit kommen können. Während mein Ansatz aus mir aufgefallen, dass sich zwar alles wie gewohnt angefühlt wird, Viergangsweise das gar viel mehr taktisch war, aber man auch Planballerei vertraut auf. Im Aufschluss von der Operation an dem Giftgas hat man sogenannte Spec-Ops-Operationen zugesagt. Das haben Joran schon von früher erkannt, hab ich gedacht. Während die früher gezielte Missionen hat, die ihn auf bestimmte Art und Weise lesen sollt, geht den Lo aber einen großen Bereich aufgesagt, also Befehl und Befehl ausführen, während ein praktisch unendlich
Welle vu Gegen entgéintgesat gin. Meeschtens lief er op komplette Verlust vun de Matschreider an der Beslänge vun der Operation heraus. Während se neue Konzept vu Missionen so spannend ass auf fir viel Office musche kann. Wege so als het sech genug Gedanken drüber gemacht, wie der ganz opgebaut ass, a wie dat oflaufe kann. Net am Splitscreen kon er dese Modus bestreiten. Als Lächt muss er natürlich auch noch op de Multiplayer-Schwäze kommen. In diesem kann ich als Member für verschiedene Spezialeinheiten oder Söldnergruppen auf der ganzen Welt wählen, und dabei sich 5 Klassen selber zusammenstellen, klassisch Killstreaks wählen, die man auf Aufschluss kriegt, und zusätzlich kriegt noch viel Equipment, das sich immer noch auffüllt. Dadurch kriegt zum Beispiel neue Munition oder gelenken taktische Respawner erlaubt. Ähnliche Sachen habe ich auch schon für früher erkannt. Demos waren das noch Perks. Nun findet sich das alles aber ein bisschen mehr gebalanced in. Wie mit die Shotgun. 725 wird sie genannt. Sogar 5 bis 10 Meter. Aus einer One-Shot-Kill. Das Waffensystem selber wird mittlerweile aber weit ausgebaut. Für alle Klassen wählen sich eine Hauptwaffe, wie zum Beispiel ein Feuer. Das kann ihn dann durch Kills ableveln und durch Schall den neuen Absatz wie Red Dot visieren oder sogar ein neues Leaf oder Schäftfrei. Dadurch spielt Waffenauswahl, das kriegt auch noch mehr Aufrüstung wie sonst. Netzengagen fallen nicht mehr so voll aus. Auch von Maps wie Gunrunner auf St. Petrograd flott sind, fehlt hinter Rappers für so unvergesslich und Return-Mail zu gehen. Dazu gehen da auch Maps wie Piccadilly, und ihre Probleme schon bei der Spawn zu flanken. Zusätzlich gehen doch viel zu viel verwinkelte Äcker, die zu einem Camper festfällen. Da gehen doch die neuen Modi. Round War, ähnlich über Battlefield, spielen halb große Maps auf 40 Spieler. Panzer und Helis sind auch dabei. Da wird nach Gunfight. Ein 2v2-Modus, den auch 100 gewählt ist. Den Twist ist, dass alle Spieler die nämlich Waffe kriegen, die per Zufall am Vierer selbst Gesicht gehen. Die keine Respawns, aber keine Revives. Am großen Ganzen fehlt sich alles also Truppen. Die paar Macken, die mir aufgefallen sind ziemlich klein am Vergleich mit der Spannung und dem Detailgrad, den dieses Kriegsszenario bietet. Während der Kampagnenersatz fühlte sich immer um einen Allzeiten-Trick versagt, und den Call of Duty noch als innovativ empfunden wird. Noch Charakter und Persönlichkeit, als sie mehr wie Pappfiguren, die einfach nur America, fuck yeah, kennen. Der Multiplayer ist auch überzeugend. Spielt sich ein Mix aus den alten Modern Warfare-Dealer mit einem Hauch von Rainbow Six. Schon kurz nach Release dürfen auch schon die ersten Mal Maps released, und das für nichts. So soll das anscheinend für alle Maps bei neuen Call of Duty sein. Auch der Crossplay funktioniert dabei super. Dadurch ist immer versichert, dass ihr Matcher findet, also sogar mit Kollegen spielen kann, die eine andere Plattform bevorzugen. Alles in allem kann ich Call of Duty Modern Warfare und alle Veteranen von der Reihe weiterempfehlen. Es muss die 3 vielleicht sogar schon abgegeben haben. Auch für Battlefield-Fans ist ein bisschen Action geboten, obwohl ihr so muss, dass Ground War noch landet auf dem Niveau von einem Battlefield 4 aus. Neben des Spec Ops-Modus kann ich so nicht empfehlen. Mehr eure Ideen als nach massig Content geboten, und das sollte dem Spaß nicht am Weg stehen. You keep your Muppets on a short string, Colonel. Or what? I'll fucking earn you from it. Was siehst du? Du weißt ja gar nicht, was ich Heimat denn alles machen kann. Du hast keine Ahnung. Ihr komisch geringt Outfit, ihr verflucht Hotel. Ob das ich nur gehst da mit einem Staubsauger? Wer das dann mit den Ghostbusters geschieht? Jo, die sind natürlich südverrengen bekannt. Mir auch schon vom Geisterjäger Luigi hören. Du stehst definitiv mehr Hand dran
an dat zielen ich erst allo. De Luigi, Mario, Peach an den Toads sind an den Luxushotel agelöde gin fir dort hier vernötten an natürlich für den du überhaupt kein Hannergedanken. Sobald se ukommen, sei doch alles mega luxuriös aus und checke ganz normal an, gehe ganz gemütlich an hier kummeren. Mitten an der Nur da war, hörte Luigi e blären und du merkst den, dass etwas mit dem Hotel definitiv nicht stimmt. Den noch so klangsten helle Flack, wo 400 Nur noch da war, als einfach nur stockdeister. Et geht wie bald mangen, et wären an einem Horrorhotel ukommen. Also fühlt sich der Luigi auch. Hier als größte Pferdage mischt sich trotzdem ob sich und Comedy und entdeckt, dass sich das ganze Hotel komplett changiert hat. Wofür drin schöne Dekorationen, Helmivelen und zu Blut war, als lo alles wie an einem Horrorfilm. Dem Luigi ist definitiv unzugesehen, dass ihm das gar nicht gefällt. Aber geht trotzdem weiter. Nachdem sind Zimmern von seinen Leuten durchsichtet wird, erkäfert wird, beginnt die Hotelinhaberin beim Lift. Sie erzählt ihm, dass sie nimmer auf ihr gewartet hat. Wir haben nur Luigi gewusst, dass nicht sie auf ihr gewartet hat, mit dem bekanntesten Geist am Mario-Universum, der König Boo. Dabei stellt sich heraus, dass das ganz abgesagt angespielt war. An der König Boo will der Luigi bei seinen Kollegen natürlich aufhängen. Aber was kann der Pferd dann am besten in so einer Situation? Fortlaufen natürlich. Und dadurch stehst du an der Tiefgarage dann noch auf den Staubsauger. Für jeden wäre der Pups normale Staubsauger, aber nicht für den Luigi. Sein treue Begleiter, der Polterpinscher, ja, und hecht effektiv auf Deutsch so, weiß ihm alles, wie es geht, und Luigi ist bereit, Ghostbusters zu spielen. Was muss ihn da alles am Spiel machen? Das Hauptziel ist natürlich, für Mario-Chorum zu finden. Wie dafür muss unser Geisterjäger sich von Stock zu Stock durchkämpfen, weil die Knöpfe vom Lift sind natürlich verschwunden. Mir nicht spurlos. Verschiedene Starkgegner drohen 1 bis 2 Liftknöpfe mit sich, und die Gegner muss Luigi besiegen, für die Knöpfe rumzukriegen und sich dann am Hotel weiter zu bewegen. Während seiner Entdeckungstour finden ein Upgrade für seinen Staubsauger und den ermöglichen Team, gefangene Figuren an den Bilder zu befreien. Und dabei stößt auf den Professor Igitt. Der kleine verrückte Wissenschaftler hat bis lo an der ganzen Franchise in Auftritt und noch heute ist er ganz hilfreich. Mit einem improvisierten Labor in der Garage vom Hotel kommuniziert er via Telefon, heute aber eine wunderschöne rote Virtual Reality Brille mit Luigi und guten Tipps und Tricks. Wir nicht nur das, hier noch 5 Sachen, die dem Luigi es mir einfach machen. So zum Beispiel den Fluigi. Den ist ganz neu an diesem Spiel dabei kommt und das ein Ebenbild vom Luigi süß aus Schleim oder wie der Professor es nennt, Glibber. Einfach auf die Knöpfchen drücken und dann erwäscht Luigi schon zum Leben. Und während der Luigi aus Fleisch und Blut den Kopf hängt lässt, kann er mit Luigi genau dieselben Aktionen machen wie mit Luigi. Mit Pluspunkt, er kann sich durch Rillen, Kanäle oder sonst ähnliche Sachen durchquatschen. Minuspunkt, er lässt sich op, wenn er mit Wasser in Kontakt kommt. Zusammen mit dem Polterpinscher Luigi und dem Professor erforschen dann Gruselhotel. Die Geistermuppes geht meistens für erweist dem Luigi den richtigen Weg. Und heute direkt schon eine Regel, nicht vom Weg aufkommen, weil das lässt weder der Muppes noch der Professor zu. Was nicht schlimmer, so wie sehen, es verpasst den nicht. Aber wenn er bis eine andere Fähigkeit tut, bzw. rausgefunden wird, kann er auf den freieren Stock zurückkommen. Weil nicht nur die Geister müssen besiegt und gefangen gehen, aber auch Diamanten gesicht gehen. Und all Stock hat seine eigenen Diamanten. Also, das ist ein bisschen umgegangen mit 17 Stück. Aber wenn ihn bis beim Stock noch wehe, sind auch hier kleine Rätsel, die ihn entweder muss lesen, für weiterzukommen, oder kann lesen, für eine Belohnung zu kriegen, wie zum Beispiel Diamanten. Und hier erwischen sogar ein kleines Achievement am Spiel. Aber natürlich schon sich Entwickler nicht nur am Spiel selber neue Sachen auffallen gelassen, aber auch 2
Beim Scream Park kann ihr lokal bis zu 8 Spieler spielen. Am Modus selber kann ihr nach zwischen 3 Varianten wählen. Bei Coin Floating muss ihr mit einem oplösbaren Wasserkissen am Matelle vom Staubsauger sich über das Wasser bewegen und möglichst viel Münz sammeln. Wenn ihr aber an einen Bomb gerät, verliert ihr alles. Und es berät den oft eine Bombe. Bei Ghost Hunt befinden sich auf einem Friedhof und es muss ihr so viel wie möglich Geister ansaugen. Und dem nur wie Geister also das, kriegt ihr noch mehr Punkte. Die Schwierigkeit hier, auch wenn ihr gerade umgegangen ist, ihr Geist zu bekämpfen, kann ihn von den anderen angegriffen gehen, wie auch am normalen Story-Modus. Und dann muss ihr sich für die anderen kümmern, also weiter so fort. Es hält also viel Zeit für ihr Geist anzusaugen. Bei Cannon Barrage muss ich natürlich vom Staubsauger ein Kanon mit Kugeln befüllen und dann am richtigen Timing auf ein Zielscheibe schießen, also Punkte sammeln. Aber das ist nicht das Einzige. Nur dem ersten Schuss kommen Geister ins Spiel, die ihn dann für dich muss besiegen, für dann eine Kugel zu kriegen, was wiederum Zeit kostet. Wir konnten den Multiplayer-Modus bis zu 2 testen, mir auch so hat es wirklich schon Spaß gemacht. Den anderen Multiplayer kann ihn online wie lokal am bis zu 4 Spieler auf einzelne Switches spielen. Es erstellt den Hai so eine Art Raum mit entweder 5 oder 10 oder zufällig gewählten Etagen. Zurück als ihr immer im Hotel an heuers Teamarbeit gesucht. Einzel möchten sich auf den Weg, kämpfen den sich von Raum zu Raum, die Geister zu besiegen und die anzusammeln. Wenn ein Spieler alle Geister an einem bestimmten Raum besiegt wird, kriegt den anderen noch eine Notifikation und weiß, in diesem Raum brauche ich mich nicht mehr zu kümmern. Auch hier lebt eine Zeit auf. Wenn den sich gut ausstellt, an Tierrang, Schiff etc. durchsieht, von den zusätzlichen Zeit, die ihn definitiv braucht. So, also für zu einem Fazit zu kommen, das Spiel ist richtig gut. Es kann jemand genug Spielstunden schon lang für die Story rechnen und noch mehr für die 100% zu kriegen. Es macht unheimlichen Spaß, wortwörtlich, und oft sind nicht zu gut mal erschreckt. Dem Luigi sing Mimiken, Bewegungen weisen darauf hin, dass ihn das sich gar nicht machen will, aber den Halt spielen muss, aber vielleicht auch will. Das Spiel ist voller kleiner Detailer, aber wenn ihn auch mal kein Geist hat für anzusaugen, da kann ihn einfach alles ansaugen, was einem so an den Weg fällt. Rätsel sind von simpel bis schwer und alles stark hat seinen eigenen Charakter sozusagen. Et mir gedehnt, dass es den Entwickler wirklich Spaß gemacht hat, um diesem Deal zu schaffen. Es fehlt wirklich nichts. Nimm die Steuerung aus ganz am Anfang ein bisschen gewöhnungsbedürftig, mit das also wirklich kein Punkt, an den ich sich nicht gewinnen kann. Also das Spiel ist wirklich top, also Südverein einmal probiert tun. Weil, wie oft kann er sich mit einem Ghostbuster durch ein Gruselhotel kämpfen, wo sich ein Riesenpferd ist. Ah, geseist, de kenge Geister mir. Ich habe alle gute fortgemacht. Was siehst du lo, hä? Ja, aber ich bin aber auch kein Terrorist mehr. Komm, das ist mir verdient. Das ist das Respekt verdient. Merci, merci. Das war alles, was ich überhaupt wollte. Na ja, da komm ich in trinken. Gib so ein, das war es für Haut. Das fand ich eine gute Idee. Ja. Dann geht das Haus hallo. Geister. Und Terroristen frei. Ciao. Hier ist der nächste Geier, wenn der Pastor sind zurück. Ich will gucken. Okay. Was siehst du? Oh, schon mal Text vergessen. Nein, klar. Merci, merci, das ist alles, was ich wollte. Na ja, gib so ein, du brauchst nicht am Bild. Also machen wir nicht. Let's nur lenken wie nie. Du bist doch verdient. Das ist mein Respekt für dieses Stimmt.